Comment enseigner une langue si on ne la parle jamais soi-même? Ce qui vaut pour les langues étrangères vaut aussi pour l'utilisation des mythiques durant les leçons. En effet, les enseignants qui n'emploient que rarement les nouvelles technologies à des fins personnelles ne sont pas en mesure d'en tirer parti dans le cadre de l'enseignement. Der Schulleitung kommt eine zentrale Rolle zu. Er ist mitverantwortlich, dass die Lehrpersonen in seinem Schulzentrum frühzeitig den Umgang mit der neuen Technik lernen, bekannt werden mit diesen Geräten und auch mit dem Stoff. Nur wenn sie das können, dann können sie die Sachen auch im Unterricht sinnvoll umsetzen und haben nachher die Möglichkeit, mit den Schülerinnen und Schülern darüber zu diskutieren. Für die Schulleitung gibt sich daraus 3 Handlungsbereiche. Der erste ist die Einführung von digitaler Kommunikation und der Organisation. Der zweite ist die Einführung von den Datenschutzmaßnahmen. Und das dritte, und das ist sehr wichtig, ist die Weiterbildung für die Lehrpersonen im Bereich ICT. La direction d'école doit rendre obligatoire l'utilisation des nouvelles technologies et des logiciels administratifs. Il s'agit pour les enseignants d'employer les mythiques aussi bien pour préparer les leçons que pour se documenter, communiquer ou encore collaborer avec leurs collègues. C'est là le premier pas pour être à même d'intégrer les outils mythiques dans l'enseignement. La direction d'école a aussi pour mission de définir avec le responsable mythique les applications possibles. Die Schulleitung muss mit den ICT-Verantwortlichen folgende Kommunikationswege festlegen. Unter den Schülerinnen und Schülern, unter den Schülern und der Lehrperson oder zwischen den Schülerinnen und Schülern und der Lehrperson, zwischen der Lehrpersonen und der Schulleitung und zwischen der Schulleitung, Lehrpersonen und den Eltern. Mettre sur pied une organisation numérique de qualité et conforme aux règles ne relève pas de la responsabilité des enseignants, mais bien celle de la direction d'école en partenariat avec le responsable mythique. Cela inclut en particulier l'introduction de mesures de protection des données applicables par tous et conformes aux droits. Dans ce contexte, on peut attendre des enseignants qu'ils se tiennent aux règles, mais pas qu'ils les édictent eux-mêmes. Es braucht auch eine interne Weiterbildung ICT, um den Unterricht oder den ganzen Betrieb sauber durchzuführen. Wenn die Schulleitung mal definiert hat, welches Tool man braucht für die Organisation, dann muss ich mir als ICT-V anfangen überlegen, ja, welches Tool ist es eben und was müssen dann die Lehrerinnen und Lehrer auch können. Und da kann ich es nicht einfach in der PH abholen, sondern ich muss dann selber das Tool kennenlernen als ICT-V und dann kann ich mit dem, was ich weiss, eine Weiterbildung planen und dann die Lehrer und Lehrerinnen dazu einladen und sie dann auf diesem Gebiet schulen, sodass sie nachher wissen, wie sie mit dem Tool umgehen sollen und die Organisation so durchführen können. Dans les années à venir, les écoles devront développer leur propre culture en matière de médias. Elles ne peuvent pas se tenir à l'écart d'une évolution qui concerne l'ensemble de la société. La HEP Béjune et le Centre Mythique les soutiennent en ce sens, en leur offrant conseils et formation continue.